Der Holzstapel Durch wandernd grauen Tags gefrorenen Sumpf blieb ich stehen und sagte mir, Jetzt kehre ich um, nein, ich werd weitergehen, und dann mal sehen. Mich trug der harte Schnee, nur dann und wann brach ein Fuß durch, in gerader Linie ging der Blick die hohen Bäume auf und nieder, einander gleich, so daß kein Ort durch sie bezeichnet scheint, und man sich sagt, hier war ich, oder sonst wo, anstatt nur weit von zu Haus. Ein kleiner Vogel flog vor mir, bedacht, daß zwischen uns ein Baum war, wenn er ruhte, und er mit keinem Wort verriet, wer er denn war, so töricht, denkend. Was er dachte. Er dachte, daß der Feder wegen ich gefolgt, die Weiße da am Schwanz, wie einer, der alles, was man sagt, auf sich bezieht. Ein Flug zur Seite hätt's ihm klargemacht. Und da war der Stapel Holz, der mich vergessen ließ, den Vogel, der sein Ängstchen aus dem Wege, den ich gehen würde, schaffte, ohne ein Gute Nacht von mir. Sein letztes wär, daß er sich dort verbarg. Ein klaffter Ahorn, gefällt, gespalten, gestapelt und abgemessen viermal viermal acht. Kein Stapel seiner Art war sonst zu sehen, und keine Schrittspur nah bei ihm im Schnee und älter als von diesem Jahr der Baumschnitt und des letzten und sogar davor. Das Holz war grau, die Rände abgeblättert, der Stapel etwas eingesunken und von Windepflanzen wie zum Bund geschnürt. Ein Baum im Wachstum eine Seite stützend, ein Pfahl die andere, der schon kurz vorm Fall. Nur einer, dachte ich, der sein Leben neuen Taten zuwand, konnte so vergessen seiner Hände Arbeit und die Arbeit seiner Axt und es dort lassen, weit entfernt vom nützlichen Kamin, gefrorenen Sumpf zu wärmen mit dem Langsamen, dem Brand, der ohne Rauch brennt als Verwesung. Untertitelung des ZDF, 2020